Hallo Leute, wir spielen heit Aura Classic auf Gomme. Und ich weiß jetzt nicht, ob das schon als das Universum-Video zählen soll. Weil wenn nicht, dann sehen wir uns später nochmal auf dem Classic. Schneller, schneller, schneller. Uffhe, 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 den holen wir eh. Locker. Oh, meine Maus ist voll verdraht grad. Aber ich hab kein gutes Gefühl, dass wir schöne Runden zusammenbringen, weil ich vorher mal das Dings Aura gespielt hab. Ha, jetzt schau, jetzt muss ich die auch noch kaputt kloppen. Pech gehabt. Weil ich vorher einfach normales Aura gespielt hab. Oh, also Aura Plus und da hab ich übelst verkackt die ganze Zeit. Deswegen. Da oben ist er. Und ich soll etwas essen. So ein Spasti. Es läuft einfach. Läuft einfach davor rum mit die Sachen. So geht das für nicht. Okay. Oh Mann, das nervt schon wieder alles so, weil es so laggt. Pidüssel! Ah! Geh her! Ha! Hab en. Okay, und einen zweiten auch noch. Ja, schau, was der mich dreimal trifft, triff ich ihn einmal. Das ist so behindert. Es liegt immer am Ping, Leidels. Ja, natürlich! Alter, ich hasse es so. Ich hasse es so. Zweite Runde. Auf den Kopf. Ich möchte mal gerne ein Thema ansprechen, nämlich das Thema Update 1.9. Manche finden das ja sauscheiße, aber ich find das eigentlich mal relativ abwechslungsreich, wenn du halt einfach das Schwert praktisch wieder aufladen musst, zum Beispiel. Weil es ist sonst auch wieder nur Ping-Playing, die ganze Zeit Gespamme von der Attack. Attack. Klick, Dings. Ja. Und dass man die linke Hand jetzt ja nicht mehr kann, das find ich auch richtig nice. Hallo Profil. Weil ich hab das mal ausprobiert. Ich bin dann mal ins End gegangen und hab dann da Oh, bumm. Oh, damn it. Der muss doch jetzt an falscher Stelle. Und hab dann da auf, Mann, stirb doch, du. Und hab dann auf meine linke Hand den Bogen drauf do und dann hab ich in der anderen Hand das Schwert gehabt. Also praktisch, während das Schwert dann aufgeladen hat, hab ich halt dann mit dem Bogen geschossen. Ich weiß, das Schwert ladt net so lang auf, aber ich find, es bringt's. Es hat schon en Sinn dahinter. Und ich find aa noch so neie Verzauberungen wie, was gibt's da? Frostwalker find ich richtig cool und Mending aa. Frostwalker, das is halt praktisch, dass, wenn du die Schuh auf Frostwalker verzaubert hast, dass du dann auf Wasser laffe kannst. Cool, wir haben en gekillt. Dass man dann auf Wasser laffe kann. Praktisch unter einem wird halt dann Eis gemacht. Aber das Eis kann man net abbauen oder so. Doch, ich glaub zumindest, abbauen kann man schon. Aber man kann's halt net wiederverwerten. Das is aa net mit Behutsamkeit, glaub ich jetzt. Also, muss nochmal nachschauen. Aber was ich bis jetzt halt gewusst hab, war halt das. Und Harming Potions, genau. Also, wo dann so Flächentrank machen. Also so en Flächentrankeffekt. Das find ich richtig cool. Vor allem, die muss man ja irgendwie dem Enderdrachen abnehmen. Also, den Feueratem von dem Enderdrachen muss man dann irgendwie in Flaschen füllen. Keine Ahnung, ich weiß nicht genau, wie das funktioniert, aber so ungefähr. Und ich find aa den Endfight jetzt, also gegen den Enderdrachen, find ich jetzt aa richtig cool, weil der halt schwarer gemacht worden is. Da muss man sich zum Teil dann hochbauen. Also da muss man sich dann halt zum Teil dann hochbauen, damit man an die Enderkristalle onni kommt, weil die sind zubaut mit Gitter. Kann ich mit der Angel, zack, zack. Nochmal, zack, zack. Junge, das hat doch so keinen Sinn. Wie viel sind denn da? Ah, schon noch ganz schön viel. Fick dich doch. Ja. Dafür is nochmal nei anfangen. Trinken nicht vergessen. So, next round. Also wir waren bei dem Enderdrachen-Fight. Ja. Harming-Tränke, Harming-Tränke. Genau, Marinus, genau. Was gibt's denn noch Neues? Genau, dass man mit dem Schwert nimmer blocken kann. Dafür gibt's ja jetzt Schilde und die find ich aa richtig cool eigentlich gemacht. Was gibt's denn noch? Elytra oder so. Elytra oder so. Ich weiß nimmer genau, wie's heißt. Irgend sowas in der Art. Das kann man anstatt der Chestplate anziehen und das is wie so ein Hangglider praktisch. In so manchen Modpacks gibt's das ja. Du springst praktisch in den Abgrund runter und nach ungefähr drei Blöcken Fall gleitest du dann so entlang. Und kriegst kein Fallschaden. Also, du kannst do übel coole Sachen machen. Ich such mir grad einen einzelstehenden Gegner. Und ich soll vielleicht nit so laffe, weil sonst verlier ich wieder übelst Hunger. Essen verlier ich, nit Hunger. Hunger verlieren wär ja schee. Hi. Hi. Wie heißt denn der? Budiger Zocker, oder? Bist du das? Ja, das bist du. Hi. Ja, sehr klar. Es ist so klar. Oh mein Gott! Wahrscheinlich, oder? Ich dät ja nix sagen, wenn die Leit mich killen däten, wenn's nit laggt. Aber wenn's laggt, dann reg ich mich einfach nur auf, weil das is einfach nur nervig. Verstehst du's? Und ich glaub, das muss halt jetzt die letzte Runde sein, was ich halt machen kann. Weil das Video muss ja schließlich irgendwann ankommen. Ach ja, und weil ich einfach so wenig Videos halt hochlad. Das is halt einfach so blöd, weil das is halt bei mir einfach so oft, dass ich dann irgendwie unterbrochen werd mitten in der Aufnahme und dann muss ich entweder nei anfangen oder, keine Ahnung, muss dann wieder einen Schnitt machen und das nervt halt einfach nur. Ja, und ich hab halt früher auch noch das Problem gehabt, dass das Hochladen so lang gedauert hat. Aber jetzt geht das schon wieder. Das geht schon wieder. Schnitt. Schnitt. Ja, bin wieder da. Genau. Warum lauf ich eigentlich immer nur nach hinten? Kann doch einfach mal nach vorn laufen. Ich hab auch mal eine Zeit gehabt, da bin ich immer zu dem Drachen von Gomme gegangen. Weil da haben mir alle Leute so richtig schön abschlagen können. Genau da, buff, und dann weg war der. Wenn man aber Rückstoß 4 erst hat, dann geht das nicht so leicht. Das war so klar. Mein Jung. Was war das? Das war einfach nur so unnötig, weil ich dem bin immer hinterhergelaufen. Lol. Hä, ich hab den doch genau geschlagen. Was ist denn da? Er fliegt halt einfach mal gar nicht. Junge, ne, das mach ich nicht mit. Ach ja, und was noch behindert ist, wenn's nämlich laggt. Das ist nämlich. Haha. Das ist übelst verkackt jetzt. Nein! Dieser Spacko hat's einfach geschafft. Mann, ich weiß nicht, ob ich den jetzt lassen soll. Na, was behindert ist, wenn's laggt, weil manchmal geht das super flüssig mit der Maus, aber dann hängt mir kurz die Maus wieder zwischendrin und dann muss man wieder absetzen und nochmal nei machen. Ja, wahrscheinlich, jetzt gehen jetzt zu dritt, oder? Ist man gemütlich in einem Fight drin und auf einmal. Ja, ja! Ach, fickt euch.